seine ganz jungen Herren, hey. So, und du, Großer, pass auf auf dein Handy, gell? Gemeinsam, liebe Freunde, gemeinsam, nicht getrennt, gemeinsam, oder? Kamera ist das sogar noch, bitte, noch schlimmer, ne? So, guck mal, das war jetzt auf 80 Meter, Junge, Junge. Ja! Einmal vier, einmal vier. Ja, ja. Nein, da hab ich mir, glaub ich, bin am Sonntag umgebracht. Das kann man mitfahren mit dem. Nein. Bitte schön. Wie hoch ist der jetzt? 80 Meter oder was? Ja, haben sie gesagt. Redet der überhaupt mit uns? Wow! Wow! Wuhu! Oh! Geile Sache, du! Wuhu! Ah! Wow! Geil! Und wir sagen,